heiße Matthias, 24 Jahre alt. J'ai grandi dans l'église à Mulhouse, à la Porte Ouverte. Ich bin in der Kirche Portugal-Mulhausen aufgewachsen. Depuis que je suis tout petit, j'ai fait tous les clubs chaque année. Seit ich klein bin, bin ich durch die Sonntagsschule gegangen. Jedes Jahr, jedes Abschnitt habe ich dort durchgemacht. Et j'ai grandi avec toutes ces valeurs chrétiennes que mes parents m'enseignaient. Ich bin aufgewachsen mit all diesen christlichen Werten, die mir die Eltern mitgegeben haben. Et arrivé à l'adolescence, au lycée, ces choses-là m'intéressaient de moins en moins. Und ich kam dann schlussendlich ins Gymnasium und es hat mich dann nicht mehr so wirklich interessiert in der Schule, vor allem Teenagerjahre, all das, was ich da gelernt habe. Et j'ai décidé de vivre comme je l'entendais, j'ai décidé de profiter de mes week-ends avec mes amis, de sortir, de faire la fête tous les week-ends. Und ich habe mir gesagt, ich führe da mein Leben, ich genieße es wie die anderen Jugendlichen, gehen Ausgang, machen Party, was die anderen auch machen und ja, mache das, was die Jugendlichen so tun. Et ça pendant plusieurs années, jusqu'à arriver à un moment, après ma vingtaine, à 21, 22 ans. Und das habe ich dann so gelebt, ich habe meine Jugend gelebt, ausgelebt, genossen bis ungefähr 21 Jahre, wo ich 21 Jahre alt war. Où tout était devenu fade, tout avait perdu sa saveur, ça me comblait pas, il y avait un réel manque en moi et je comprenais pas trop. Wo ich das Gefühl gehabt habe, einfach leer zu sein. Ich habe viele Dinge getan, aber innerlich war ich nicht gefüllt, erfüllt. Und irgendwie fehlte mir was. Et à ce moment-là a commencé en moi où j'ai voulu changer. Je me suis toujours souvenu de l'église et j'ai décidé d'y retourner. Und da habe ich mich natürlich erinnert, was ich in der Jugend gelernt habe. Und ich wollte da auch wieder zurückkommen und dachte mir, ja, vielleicht kann ich dort etwas finden. Et vraiment passer du temps à renouveler avec mes amis chrétiens, les samedis soirs à l'église, et ça me faisait du bien. Und ich dachte mir, ich könnte ja wieder in eine Jugendgruppe gehen, Samstagabend, wieder christliche Kontakte knüpfen und vielleicht wird mir das helfen. Das hat mir gut getan. Mais dans ma démarche, en fait, j'ai remarqué qu'il y avait beaucoup de choses encore qui me tenaient en fait de ma vie d'avant. Und ich habe gemerkt einfach in diesem Entscheid, dass mich noch viele Dinge zurückhielten von meinem alten Leben. Qui me bloquaient quand je voulais aller un peu plus loin avec Dieu à chaque fois. Und jedes Mal, wo ich weitergehen wollte mit Gott, spürte ich, wie mich etwas zurückhielt, etwas blockierte. Parmi ces choses, il y avait ma dépendance au tabac, à la pornographie et à l'alcool. Und ich war damals wirklich abhängig an Pornografie, Alkohol und auch Tabak. Da war wirklich eine Abhängigkeit und ich konnte mich nicht losreißen. Et je me sentais à chaque fois honteux et j'arrivais vraiment pas à lâcher ces choses-là et de penser qu'à Dieu. Und ich habe mich so geschämt und das war für mich so schwierig. Und ich dachte, ich würde mich so gerne auf Gott konzentrieren, aber das hält mich wie zurück. Et ça a duré comme ça plusieurs mois jusqu'à une soirée, un mardi soir à l'église. Und das hat mehrere Monate so gedauert, bis zu einem Dienstagabend, ein Gottesdienst. C'est le mardi soir à l'église, il y a un culte qui est fait et c'est retransmis en direct. Und Dienstagabend ist der Gottesdienst, wird ja auch live ausgestrahlt per Internet von Portwelt. Et ce soir-là, j'étais de service depuis plusieurs mois, années, je faisais ce service au CD, mais à la base c'était juste pour faire plaisir à mes parents, montrer que j'étais investi. Und damals habe ich die CDs schlussendlich wie graviert. Da habe ich einfach mitgeholfen in der Gemeinde, damit Leute die CDs mitnehmen können. Und ich habe das ehrlich nur gemacht, um meinen Eltern eine Freude zu bereiten und zu zeigen, hey, schaut, ich bin investiert. Et ça m'arrivait même de mentir quand il y avait des matchs de Champions League ou des choses qui m'intéressaient plus et que j'étais de service. Des fois je mentais et j'y allais pas, je prétextais que j'étais malade. Und ich kann euch ehrlich sagen, ich war nicht ein begeisterter Diener Gottes damals, wenn es zum Beispiel ein gutes Fußballspiel gab, Champions League an einem Abend, da habe ich dann auch manchmal gelogen oder Entschuldigungen gefunden, damit ich nicht in den Gottesdienst muss, sondern das Fußballspiel mir anschauen kann. Um euch zu zeigen, wie meine Herzenshaltung war. Et ce soir-là, malgré un match qui me donnait beaucoup à cœur, où j'avais vraiment envie de voir. Und an diesem Abend war es ein super Spiel und ich wollte dieses Spiel eigentlich anschauen, ein wichtiges Spiel für mich. J'ai décidé de ne pas mentir et d'y aller pour le faire avec cœur, pour servir avec joie. Und da habe ich mir gesagt, hey, anstatt jetzt immer meine Eltern zu belügen, jetzt nehme ich einen Entscheid für Gott und ich werde heute Abend Gott dienen, anstatt das Spiel anschauen und ich werde es von Herzen machen. Et alors que je suis le soir-là dans mon petit local tout seul avec mes ordinateurs et une télé qui me montre le culte en bas. Und ich war da oben im Studio, war ganz allein hinter dem Bildschirm und habe den Gottesdienst über das Studio dann verfolgt und habe meine Arbeit vollrichtet während dem Gottesdienst. Il y a un chant que j'avais jamais entendu et arrive alors le dernier refrain. Und da gab es ein Lied, das habe ich noch nie gehört und dann kommt das Lied zum Refrain. Qui disait, ce nom est victorieux, le nom de Jésus. Und das hat gesagt, dieser Name ist siegreich, dieser wunderbare Name Jesus war das Lied. Et à ce moment-là,
vécu un moment qui est encore aujourd'hui inexplicable. Und in dem Moment hatte ich was erlebt, meine Lieben, das kann ich bis heute nicht beschreiben oder erklären. J'ai vraiment senti la présence de Dieu dans tout mon corps et c'était vraiment un moment extraordinaire. Ich habe Gottes Gegenwart so stark verspürt in diesem Studio, in meinem ganzen Körper und es war so wunderbar, so fantastisch. Je pleurais comme un enfant, en fait, je pouvais plus m'arrêter. Ich habe geweint wie ein kleines Kind, ich konnte es nicht mehr aufhalten, das ist so durch mich geflossen. Et alors que je vivais ce moment, j'ai juste décidé de lui donner tous mes problèmes, toutes mes addictions, parce qu'il les connaît. Und in dem Moment habe ich gedacht, okay, es ist Zeit, wirklich loszulassen. Ich habe gesagt, Herr, du kennst meine Gebundenheiten, meine Ketten, ich gebe dir alles hin, ich gebe dir alles hin. Et je rentre chez moi, je ne comprends pas trop ce qui s'est passé, mais je suis vraiment en paix. Und ich komme nach Hause und ich weiß nicht, was passiert war, aber ich war wirklich in Frieden. Et les jours, les semaines, les mois, les années qui ont suivi, j'ai plus jamais eu aucun problème de dépendance à quoi que ce soit. Und die Tage, die Wochen, Monate sind vergangen und ich hatte nie mehr diese Sehnsucht. Ich war wie von einem Tag auf den anderen frei. Der hat mich freigesetzt. Et pour concrétiser mon engagement, je me suis fait baptiser 2 mois plus tard. Und ich habe mir gesagt, okay, ich möchte jetzt wirklich diesen Entscheid auch konkretisieren. Und ich ließ mich taufen einige Tage später. Et aujourd'hui, ma vie, elle a retrouvé toute sa saveur et c'est vraiment, quand je regarde derrière moi, j'ai aucun regret. Und mein Leben hat wirklich diese ganze Freude gefunden oder diese Leere wurde gefüllt und ich bereue überhaupt nichts von all dem, was ich da mit Gott erleben konnte. Vielen herzlichen Dank. Ist es nicht schön? Ist es nicht schön, wenn wir Entscheidungen treffen für Gott? An diesem Abend, wo er gesagt hat, okay, ich setze Gott an die erste Stelle, kam in den Gottesdienst für jeden Dienstagabend, ab dieser Abend war anders. Gott ist ihm begegnet. Nicht auf dem Berg, sondern im Studio. Und dieser Abend hat alles verändert. Und lasst uns in den Gottesdienst kommen mit Erwartung. Amen. Amen. Thibaut. Allô? Hello? Ça va? Ça va? Wunderbar. Wunderbar. Alléluia. Merveilleux. Alléluia. Vraiment, je suis extrêmement heureux de vous voir. Ich bin so froh, euch zu sehen. Ça fait longtemps qu'on ne s'est pas vu. Lange her, dass wir uns nicht gesehen haben, oder? Vous m'avez manqué. Ich habe euch vermisst. Vraiment, c'est très bon de vivre ce culte avec vous. Es ist so schön, diesen Gottesdienst mit euch zu verbringen. Et depuis la dernière fois que je suis venu, il s'est passé beaucoup de choses. Und seit dem letzten Mal, wo ich hier war, ist einiges passiert, oder? Une des choses qui a changé, c'est que j'ai dû chercher un nouvel appartement pour ma femme et moi. Zum Beispiel etwas, das sich verändert hat. Ich musste in der Zwischenzeit eine neue Wohnung finden für meine Frau und mich. Alors elle a organisé plein de visites pour visiter et trouver un appartement. Und dann hat sie natürlich viele Termine vereinbart und wir haben viele Wohnungen besucht. Et donc on a commencé à visiter un premier appartement. Und dann haben wir das erste Wohnung angeschaut, Et un deuxième. eine zweite Wohnung, Et un troisième. eine dritte Wohnung. Et en fait, c'est très compliqué de décider quel est le bon appartement. Und es ist schwierig, sich zu entscheiden, welches ist die richtige Wohnung für uns, oder? Le prix, la taille. Der Preis, die Größe. Comment savoir quel est le bon appartement? Wie kann ich wissen, welches die richtige Wohnung für uns ist? J'avais toujours l'impression qu'il y aurait peut-être quelque chose de meilleur ailleurs. Ich hatte immer das Gefühl, ja, vielleicht gibt es noch eine bessere Wohnung als diese. Et en plus, c'est fatigant de faire toutes ces visites. Und es ist so mühsam manchmal, wirklich immer da Zeit freizuschaufeln, eine Wohnung nach der anderen zu besuchen. Alors j'ai dit à ma femme, maintenant j'arrête de faire des visites. Und dann habe ich meiner Frau gesagt, jetzt besuche ich keine Wohnungen mehr. On va prier. Jetzt werden wir beten. Et c'est Dieu qui va nous donner un Und Gott wird uns eine Wohnung schenken. C'est bizarre, hein? Komisch, oder? Pour un pasteur, Ein Pastor. d'essayer d'abord de trouver un appartement et après de prier. Ich habe zuerst gesucht nach einer Wohnung und habe erst nachher gebetet. Priez pour moi. Betet für mich, ich hätte von Anfang an beten sollen. Nous avons prié. Wir haben gebetet. 3 jours après, un ami de l'église m'appelle 3 Tage später ruft mich ein Freund der Gemeinde et me dit j'aimerais te faire visiter un und appartement. hat gesagt, ich möchte dir gerne eine Wohnung zeigen. C'était une vieille personne et par respect pour lui, j'ai dit oui. Und es war eine ältere Person und ich dachte, ja, um ihn zu respektieren, habe ich gesagt, okay, ich schaue mir diese Wohnung an. Mais dans ma tête, c'était Aber ich dachte mir, also in meinem Kopf, juste pour lui faire ich plaisir. dachte mir, okay, er ist ein Bruder und ich mache ihm jetzt diese Freude. On a été visiter l'appartement. Wir haben die Wohnung besucht On est tombé amoureux de cet appartement. und wir haben uns wirklich wortwörtlich in diese Wohnung verliebt. Plus grand que les autres, Noch größer als die anderen Wohnungen, plus joli que les autres, noch schöner als die anderen et moins Wohnungen cher que tous les und autres. noch billiger als die anderen Wohnungen. Alléluia. Halleluja, Gloire à Dieu. Ehre sei Gott.
J'aimerais nous encourager, Und ich möchte uns ermutigen, avant d'attaquer la parole de Dieu, à prendre un temps pour prier. dass wir, bevor wir das Wort Gottes öffnen, eine Zeit nehmen, um zu beten. J'aimerais te donner l'opportunité de prier Ich möchte dir die Möglichkeit geben, zu beten, pour tes sujets. damit du beten kannst für deine Anliegen. Dieu, il aime quand toi tu pries, Gott liebt es, wenn du betest, quand tu es honnête wenn du ehrlich bist et que tu cries à lui. und wenn du zu ihm schreist. Je sais qu'en Suisse, Ich weiß, in der Schweiz, vous êtes des fois très quiet, très ihr seid manchmal sehr ruhig, sehr respektvoll, sage ich mal. Mais avec Dieu, vous avez même le droit de faire un peu de bruit. Aber mit Gott habt ihr sogar das Recht, ein bisschen Lärm zu machen, ein bisschen laut zu werden. Das ist kein Problem. Avec Dieu, vous n'êtes pas obligé de faire des belles prières. Mit Gott, da musst du nicht schöne Gebete aussprechen. Vous pouvez lui parler sincèrement. Du kannst ihm ganz ehrlich das sagen, was in deinem Herzen ist. Et j'aimerais qu'on puisse transformer pendant 3 minutes ce lieu en un lieu de prière. Und ich möchte, dass wir, sagen wir mal 3 Minuten, diesen Ort verwandeln in einen Ort des Gebetes. Amen. Amen. On va se lever Lass uns doch aufstehen et on va prier ensemble. und lass uns gemeinsam beten. Alléluia. Seigneur, vraiment merci. Parce que je peux m'approcher de toi. Danke, Jesus, dass ich jetzt zu dir kommen kann. Seigneur, vraiment, nous voulons tous ensemble nous approcher Wir de toi. möchten gemeinsam wirklich zu dir kommen. Wir möchten unsere Herzen, unseren Mund Seigneur, öffnen. tu vois mes bien-aimés qui n'arrivent pas à avoir des enfants. Du kennst meine Lieben, die vielleicht keine Kinder haben können. Lege deine Hand über sie. Im Namen Jesu. Que l'impossible devienne Möge possible. das unmöglich möglich werden. Ta parole nous dit que rien n'est impossible. Dein Wort sagt uns, dass dir nicht so möglich ist. Ainsi intervient dans leur vie. Dann greife ein in ihrem Leben. Merci Seigneur. Danke, Parce que Jesus, tu agis dans la vie de ma maman, weil du wirkst im Leben meiner Mutter, dans la vie de mon père. im Leben meines Vaters. Tu cherches mon demi-frère à l'autre bout du monde. Und du suchst auch meinen Halbbruder am anderen Ende der Welt. Tu touches son cœur et tu Du changes berührst sa vie. sein Herz und veränderst sein Leben. Merci Jésus. Danke, Jesus, Parce que tu te soucies de moi. weil du dich um mich kümmerst. Tu te soucies de ma famille. Du kümmerst dich um meine Familie. Et tu te soucies de mes prières. Und du kümmerst dich um das, was ich zu dir bete. À toi toute la gloire. Dir gebührt alle Ehre. Amen. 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 Alléluia. Halleluja. Vous pouvez vous asseoir. Ihr dürft euch wieder hinsetzen. Alléluia. J'aimerais vous parler de changement de saison. Ich möchte euch heute Nachmittag über das Thema sprechen, Veränderung einer Saison oder Veränderung einer Jahreszeit. Si je pouvais vivre toujours, je le serais toujours en short. Wenn ich wählen könnte, dann würde ich am liebsten immer mit den kurzen Hosen herumlaufen. Short, pieds nus. Kurze Hosen, barfuß, ich laufe sehr gerne barfuß. J'aimerais vivre toute l'année comme ça. Ich würde am liebsten das ganze Jahr so rumlaufen mit Shorts und Badehosen, also mit barfuß. Mais à cause des changements de saison, Durch das es verschiedene Jahreszeiten gibt und Veränderungen der Jahreszeiten, j'ai dû m'acheter un super bonnet. musste ich mir eine super Mütze besorgen. Comme ça, quand l'hiver arrive, Damit, wenn der Winter kommt, alors mes oreilles sont en sécurité. dass meine Ohren auch in der Wärme bleiben, okay? Les changements de saison Die Veränderung der Jahreszeiten, der Saison, impliquent des changements de comportement. bringt auch Veränderung unseres Verhaltens. Je me suis marié. Ich bin verheiratet, ich habe geheiratet Une nouvelle saison a commencé. und habe für mich eine neue Saison gestartet. Nouvelle saison, Neue nouveau Saison, comportement. neues Verhalten. Tout d'un coup, ma femme voulait des rideaux. Auf einmal wollte meine Frau, hat gesagt, okay, jetzt gibt es Vorhänge. Pourquoi faire? Und ich dachte, warum brauchen wir Vorhänge? Je n'ai jamais eu de rideaux à mes fenêtres et tout allait bien. Und ich hatte noch nie in meinem Leben Vorhänge. Warum sollten wir uns Vorhänge besorgen? Mais elle voulait des rideaux. Aber seine liebe Frau, wollte die Vorhänge. Et moi, je trouve que ça sert à rien, les Ich dachte rideaux. mir, das bringt doch gar nichts. Warum Vorhänge? Hallo? Changement de saison, Aber es ist eine Veränderung der Saison. changement de Und comportement. es gibt auch eine Veränderung des Verhaltens. Devinez qui a gagné. Ratet mal, wer gewonnen hat. Nous avons des rideaux à la maison. Wenn ihr jetzt zu uns nach Hause kommt, werdet ihr Vorhänge sehen an den Fenstern. Alléluia. Was Frau will. Un jour, Samy a eu des enfants. Vor einigen Jahren habe ich Kinder gekriegt, also meine Frau hat Kinder gekriegt, wir haben Kinder gekriegt. Changement de saison, Und das war eine Veränderung der Saison changement de comportement. und auch Veränderung des Verhaltens. La nuit, il doit se lever pour Jetzt s'occuper de ses in filles. der Nacht muss er immer wieder mal aufstehen, auch seine Frau, um sich um die Kinder zu kümmern.
Dans la vie, les changements de saison impliquent forcément un changement de Und comportement. im Leben, jedes Mal, wenn es eine Veränderung der Saison gibt, bringt es auch eine Veränderung unseres Verhaltens. Depuis mars 2020, nous sommes entrés dans un changement de saison. Und ich glaube, seit März 2020 sind wir in eine neue Saison getreten, oder? Plus rien ne sera plus jamais comme avant. Es wird nichts mehr gleich sein wie vorher, meine Lieben. Malheureusement, trop souvent, nous regardons en arrière et nous rêvons de revivre comme avant. Oft schauen wir zurück und denken an die guten alten Tage und träumen davon, wieder das zu leben, was wir damals hatten. Plus rien ne sera plus jamais comme avant. Es wird nichts mehr gleich sein wie vorher, meine Lieben. La saison a changé. Die Saison hat sich verändert. Et c'est pour cela que nous devons changer Und de darum müssen comportement. auch wir unser Verhalten anpassen und verändern. Les changements de saison sont déstabilisants. Und oft, wenn sich die Saison verändert in unserem Leben, wir fühlen uns wie unwohl, oder? Souvent, on a l'impression que c'est plus confortable, on ne gère plus. Und wir haben das Gefühl, es ist nicht mehr angenehm und wir haben die Kontrolle verloren, oder? Habt ihr das schon gemerkt, ja? On est obligé de perdre le contrôle. Und wir merken, wir verlieren, wir müssen die Kontrolle ganz verlieren. Avant, on savait faire, Vorher wussten wir, was wir tun müssen, wie, wann, wo. mais le changement de saison Aber die Veränderung dieser Saison va impliquer un changement de comportement, mais je ne sais pas encore comment faire. bringt aber auch eine Veränderung des Verhaltens, aber ich weiß noch nicht, wie ich mich verhalten soll. Mais sachez Aber wisst, que Dieu est le même. dass der Gott, den wir kennen, sich nicht verändert hat. Peu importe les changements de saison, Egal in welcher Saison wir befinden oder welche Veränderung es gibt, Dieu est toujours à l'apogée de sa gloire, Gott ist immer auf dem Höhepunkt seiner Herrlichkeit. en contrôle de tout ce qui Er arrive. hat alles unter Kontrolle, alles was passiert. Et son désir, c'est de manifester sa gloire au milieu de ces Und changements. sein Wunsch ist, dass er wirklich seine Herrlichkeit offenbart in dieser Veränderung dieser Saison. J'aimerais qu'on puisse regarder une petite vidéo. Ich möchte, dass wir kurz ein Video anschauen. Cette vidéo, elle est en roumain, sous-titrée en français. Dieses Video ist auf Rumänisch mit Untertitel auf Französisch. Mais vous avez un super traducteur qui va vous Aber traduire tout ça. der Übersetzer wird probieren, euch das zu übersetzen. Mais c'est la vidéo numéro 1. Das Video Nummer 1. Ce que j'aimerais que vous puissiez comprendre, c'est que l'histoire que vous allez entendre, le témoignage que vous allez entendre, Die Geschichte, die ihr da hören werdet, s'est déroulée le 2 mars 2020, das ist am 2. März 2020 passiert. au moment où le Covid a frappé notre église. Im Moment, wo Corona wirklich unsere Gemeinde berührt hat. Au milieu du début du changement de saison, au milieu d'une tempête, Mitten in diesem Sturm Dieu a manifesté sa gloire. hat Gott seine Herrlichkeit offenbart. Et j'aimerais que vous puissiez voir ça, Und ich möchte, dass ihr euch das anschaut, pour que cela puisse vous donner de l'espoir. damit es euch Mut geben kann. Parce que Dieu est toujours au contrôle. Weil Gott der gleiche ist. Indiferent cine ești, Egal wer indiferent du de bist, denominația creștină pe care o egal ai, was Dumnezeu Art te von iubește Christentum du exact lebst, la fel. Gott liebt dich Ești so wie du prețios bist. în ochii Lui și Du îi bist pasă kostbar in de seinen tine Augen în cele mai mici und detalii. er kümmert sich um jedes În einzelne vremurile Detail in acestea deinem în care Leben. trăiești, In ajungi deinem Moment, câteodată dass să du nu mai lebst, ai la cine kommen manchmal Momente, die apelezi. nicht so einfach sind. Și cea mai frumoasă parte este Und că das El Schönste face an allem acestea ist, dass der Herr Am es liebt, wenn wir zu ihm reden. povestea noastră pentru a încuraja pe cel care Und ich vrea habe să mich asculte. entschieden, ihm alles Dacă o hinzugeben. singură persoană se va simți încurajată, Und wenn auch nur eine Person ermutigt ist durch dieses Video, dann bin ich froh. Dann ist das Ziel erreicht. Am Sonntag, 1. März 2020, hat der Herr uns gesegnet mit einem Sohn, Samuel. Montag hat der Kinderarzt kam, er hat ihn angeschaut und hat gesagt, er hat ein Problem mit seiner Atmung. Und er hat gesagt, bei den Babys, dass schlussendlich in einem Herz sich etwas schließt nach der Geburt, aber bei Gewissen das nicht passiert. Und er war eine Person, wo sich das nicht geschlossen hat. Und sie haben ihn untersucht, um festzustellen, was nicht stimmt. Und ich habe geglaubt und war überzeugt, der Herr hat uns dieses Kind gegeben. Aber gleichzeitig hatte ich Kämpfe in meinen Gedanken. Und Dani, mein Mann, hat mir gesagt, fürchte dich nicht, dem Kind geht es gut. Mach dir keine Sorgen, alles wird gut kommen. Und an diesem Abend, als ich da war, habe ich den Samuel in meine Arme genommen und ich habe nur noch geweint. Ich habe mir so viele Sorgen gemacht um meinen Sohn. Meine Gedanken sind in alle Richtungen gegangen. Und ich konnte nicht mehr diese Ängste beherrschen. Es ging in alle Richtungen.
Und am anderen Tag, als ich mit meinem Mann Dani war, und als er wegging, mein Mann, sind meine Gedanken wieder, diese schlechten Gedanken wieder über mich gekommen, diese Ängste. Und ich habe gesucht auf Internet, auf YouTube, nach einem Gottesdienst an der Porto-Wert. Und ich wusste, das ist die einzige Kirche, die in dieser Zeit noch live einen Gottesdienst ausstrahlt. Und da gab es Lobpreis und obwohl es Corona wurde, da Gott gepriesen. Und ich habe noch nie einen solchen Gottesdienst erlebt, das war das erste Mal. Und ich dachte mir, oh, wie das kompliziert sein muss, dem Herrn zu dienen im Lobpreis, wenn die Kirche so leer ist. Und ich dachte mir, das wird einfach ein Gottesdienst sein wie jeder andere. Aber ich habe mich getäuscht. Das war der schönste Gottesdienst meines Lebens. Ich musste kurz das Telefon ausschalten, weil ich war im Spital und schlussendlich kam der Besuch, kam die Krankenschwester hinein. Und ich habe dann das Telefon wieder angeschaltet, einige Minuten später. Und als die Krankenschwester weg war, und dann hatte ich 2 Minuten den Gottesdienst wieder verfolgt und auf einmal gibt es eine Prophezeiung, wo der Pastor sagt und redet, hatte ich wie Gänsehaut. Der Herr möchte reden. Du bist eine Mutter. Du hast dein Kind ins Bett gelegt und du weinst. Du weinst, weil du machst dir viele Sorgen um ihn. Und Gott sagt zu dir, ich habe deine Weine und deine Tränen gesehen, fürchte dich nicht. Und während er schläft, bin ich heilig ihm. Während er eingeschlafen ist er eingeschlafen in meinen Armen. Und ich kümmere mich um das Kind. Erhebe dein Haupt und lösche deine Tränen oder wische deine Tränen weg. Ich kümmere mich um dein Kind, ich berühre es. Und eine Sekunde später habe ich mich zugewandt zu Samuel und er hat ganz gut geschlafen. Ich habe ein Foto genommen in diesem Moment. Ein Foto, das ich mein ganzes Leben behalten werde. Ich wusste, dass dieser Moment ein Moment war, wo er in Gottes Armen war, wo Gott am Wirken war. Und er hat in dieser Nacht 5 Stunden geschlafen, ohne Unterbruch. Und dann habe ich ihn geweckt, um ihm etwas trinken zu geben. Und das war das erste Mal, dass er 5 Stunden am Stück geschlafen hat. Und ich habe noch nie diese Liebe Gottes so stark verspürt wie in diesem Moment. In diesem Dienstagabend, am 3. März 2020, wo Gott mein Kind geheilt hat. Während der Lobpreiszeit, der Porto-Wert. Ich habe verspürt, wie der Himmel offen war, wie der Himmel in mein Spitalzimmer gekommen ist. Und ich dachte mir, was, Gott liebt mich so fest, er liebt uns so sehr. Nicht nur, dass er unseren Sohn heilt, aber dass er ganz persönlich bei uns in diesem Spitalzimmer vorbeikommt und mich persönlich anspricht, genau in dem Moment. Und 2 Minuten später war ich nicht auf dem Bildschirm. Das war in dem Moment, wo ich das Handy wieder angemacht habe, wo die Prophezeiung kam. Und ich habe oft in diesem Abend, während dem Gottesdienst, musste ich das Handy ausmachen. Und die Prophezeiung kam genau in diesem Moment, wo ich das Handy anhatte. Und ich habe es immer wieder ausgemacht. Nicht zu früh und auch nicht zu spät, dass ich es erleben konnte. Es war wie ein Puzzle Gottes, das zusammengefügt wurde. Und wir haben uns gemeinsam so gefreut. Und ich habe ihm gesagt, mein Mann, Dani, jetzt warte ich nur noch, dass der Arzt kommt und bestätigt, was Gott gesagt hat. Und dass sie nichts mehr hören und finden im Herz unseres Sohnes. Und als wir aus dem Spital herausgegangen sind, hat er gesagt, euer Sohn ist in vollkommener Gesundheit. 9 Tage nach der Geburt bin ich zum Kinderarzt gegangen und er hat mir bestätigt, dass alles weg ist und dass das Kind vollkommen geheilt ist. Sie kommen es nicht wieder mehr finden. Ehre sei Gott. La tempête et la pandémie. Mitten im Sturm, mitten in dieser Corona-Pandemie, Dieu était en contrôle. war Gott unter Kontrolle, hat Kontrolle und hat Et il gewirkt a parlé. und hat gesprochen. Et alors que nous sommes dans ce changement de saison, Und während wir uns in dieser Veränderung der Saison befinden, Dieu aimerait parler. möchte Gott Dieu reden, aimerait agir. möchte Gott wirken. Dieu aimerait nous faire vivre de grandes choses. Gott möchte, dass wir große Dinge mit ihm erleben können. Que nous puissions nous tourner vers la parole de Und Dieu. ich möchte Gottes Wort öffnen. Et que nous puissions finalement découvrir quelques changements de saison Und ich dans la parole de möchte Dieu. mit euch einige Veränderungen der Saison mit euch betrachten und beobachten. Premier Gemeinsam. changement de saison que j'aimerais voir se trouve dans Josué 5, verset Die 12. erste Veränderung der Saison finden wir in Josua 5, Vers 12. Josué 5, verset 12. Josua 5, Vers 12. Un petit verset Ein kleiner Vers, qui va impliquer de grands changements. der große Veränderungen mit sich bringt. La manne cessa Von diesem Tag an blieb das Manna aus. le lendemain de la Pâque.
Sinon, l'île. Okay. Von diesem Tag an blieb das Manna aus. Die Israeliten fanden keins mehr und aßen schon in diesem Jahr das, was in Kanaan gewachsen war. C'est un tout petit verset. Das ist ein ganz kleiner Vers. On va pas s'étendre beaucoup sur ce petit Wir verset. werden jetzt nicht in die Tiefe gehen in diesem Vers, Pourtant, ce verset implique un sacré changement. aber dieser Vers hat eine riesen Veränderung gebracht. Ça fait 40 ans Seit 40 Jahren, que leur repas wo das Essen descend du ciel. direkt vom Himmel gekommen ist, das Manna kam vom Himmel. Pendant 40 ans, Während 40 Jahren ils ne cultivent pas, haben sie nichts angepflanzt, ils ne vont pas au Aldi, sie gehen nicht in Aldi, ils ne font pas la cuisine. sie kochen auch nicht. Tout ce qu'ils font, Das Einzige, was sie tun, c'est se baisser et ils ramassent leur sie nourriture. kommen und beugen sich und nehmen das vom Boden, was Gott ihnen gegeben hat, Tag für Tag. Tous les jours, la nourriture tombe du ciel. Tag für Tag ist die Nahrung vom Himmel gefallen. Tous les jours, pendant 40 ans. Jeden Tag während 40 Jahren. Mesdames, vous n'auriez pas eu besoin de faire la cuisine. Meine lieben Frauen, während 40 Jahren hättet ihr nicht kochen müssen. Dieu lui-même faisait la cuisine. Gott hat höchstpersönlich, der himmlische Koch hat gekocht und hat es geliefert. Pas besoin de faire les courses, Auch nicht mehr einkaufen gehen, pas besoin de faire les comptes. auch nicht mehr da rechnen, wie viel Geld haben wir noch. Tous les jours, Jeden Tag, Tag für Tag, servi à la maison. wurde es nach Hause serviert, geliefert, Home Service. Tous les jours, pendant 40 ans. Jeden Tag nach Hause während 40 Jahren. La grande majorité des gens Die Mehrheit der Personen n'ont pas connu autre chose que ça. haben gar nichts anderes gekannt, sind so aufgewachsen. Et du jour au lendemain, Und von einem Tag auf den anderen, finito. finito. Ils ont dû apprendre à cultiver. Sie mussten wieder von neuem lernen, was es heißt, die Erde zu kultivieren. Ils ont dû apprendre à travailler. Sie mussten lernen, was es heißt, zu arbeiten. À la sueur de leur front. Arbeiten mit ihren Händen und zu schwitzen. Ils ont dû semer, Sie mussten säen, arroser, sie mussten begießen, attendre, warten, prier Dieu. Gott bitten, beten. Il faut que la pluie descende. Jetzt brauchen wir Regen, Herr, wir brauchen Regen. Et ensuite, émonder. Und dann mussten sie Emondé bearbeiten. Et ensuite, récolter. Und dann am Schluss mussten sie die Ernte einholen. Mais après avoir récolté, Aber wo die Ernte eingeholt wurde, ils devaient cuisiner. dann war es noch nicht vorbei, da mussten sie es noch bearbeiten und kochen. Pour la première fois, ils ont mangé des röstis. Und zum ersten Mal gab es diese Schweizer Rösti. Amen! Amen! Les röstis, c'est là. Die Rösti wurde dort erfunden. Das war in diesem Moment gab es die erste Rösti. La fondue, c'est là. Und die erste Fondue kommt von dort. Alléluia. Halleluja! Ils ont dû apprendre à changer de comportement. Und sie mussten ihr Verhalten verändern. Et je crois plus que jamais Und ich glaube, mehr denn je, que nous devons apprendre à changer de comportement. dass Gott uns ruft, unser Verhalten zu verändern. Nous nous sommes habitués Wir haben uns daran gewohnt, à venir à l'église. in die Kirche zu kommen. Et le prédicateur, Und der Pastor il a tout préparé. hat schon alles vorbereitet. Et il vous jette du pain comme ça. Und er verteilt da Brot und Weckle, alles gratis nimmt. Et vous n'avez rien à faire. Und du musst gar nichts tun. Tout ce que vous faites, c'est prêche, pasteur. Alles Prêche. sagst du, ja, schicke, noch mehr, ich fange es auf. Et je crois que Dieu Und ich glaube, dass Gott veut nous mener dans un changement de saison. uns in eine neue Saison hineinführen möchte. Plusieurs fois, nos églises ont été fermées. Oft oder mehrmals wurde unsere Kirche geschlossen in Frankreich, Parce que Dieu veut que tu apprennes à cuisiner par toi-même. weil Gott dir beibringen möchte, dass du selber in der Küche dein Mahl vorbereitest. Il veut que tu apprennes à cuisiner la parole de Dieu pour toi-même. Er möchte, dass du das Wort Gottes für dich selbst ganz persönlich kochst, liest, durchforscht. Ça va demander du travail. Und es wird auch Arbeit mit sich bringen. Ça va demander du temps. Es wird dich Zeit kosten. Tu vas devoir apprendre à faire ça. Und du musst es lernen, es zu tun. Mais face au changement de saison dans lequel nous sommes, Aber gegenüber dieser Veränderung der Saison, in der wir uns befinden, si tu ne le fais pas, wenn du es nicht tust, tu vas mourir de faim. dann wirst du an Hunger sterben. Tu as besoin maintenant d'apprendre à cultiver ta relation avec Du musst Dieu par lernen, toi-même. nicht den Boden, sondern dein Herz zu kultivieren, deine Beziehung mit Gott. Tu as besoin de devenir beaucoup plus autonome. Und du musst jetzt lernen, selbstständig auch zu werden.
Souvent, les gens attendent que le pasteur organise des réunions. Oft erwarten die Leute, dass die Pastoren etwas organisiert oder Events organisieren. Tu crois pas que tu pourrais appeler 2-3 personnes et prier avec eux? Denkst du nicht, dass du vielleicht 2, 3 Personen einfach mal anrufen kannst und sagst, hey, hättet ihr Zeit und Lust, dass wir zusammen beten, Gemeinschaft haben? Pourquoi ça doit être toujours les pasteurs qui doivent tout organiser? Warum muss immer der Pastor alles organisieren? Souvent, les gens se plaignent, pourquoi le pasteur vient pas me faire une visite? Oft höre ich auch manchmal Personen, die sagen, ja, der Pastor habe ich noch nie besucht oder kommt mich nicht besuchen, wie bei einem anderen. Et pourquoi c'est pas toi qui irais visiter le pasteur? Und warum kannst nicht du mal den Pastor besuchen? Jamais personne m'a rendu une visite. Mich haben wir noch nie besucht. Tout le monde attend une visite de moi. Alle warten, dass Thibaut oder dass der Pastor vorbeikommt. Et si nous devenions plus autonomes? Und was wäre, wenn wir selbstständiger werden? Et on commence à prendre soin les uns des autres, Wo wir anfangen, uns umeinander zu kümmern, à prier les uns pour les autres, füreinander sich zu sorgen, zu beten, miteinander und füreinander. à ne pas attendre à ce que ce soit le pasteur qui fasse tout, Nicht warten, dass der Pastor alles macht oder dass der Pastor kommt. mais de dire j'ai le même Dieu, Du kannst sagen, hey, ich J'ai habe le den même gleichen Gott, Saint-Esprit. ich habe den gleichen Heiligen Geist, j'ai la même Bible. ich habe die gleiche Bibel. Wow, Moi aussi je peux vivre tout ça. auch ich kann diese Dinge erleben. Moi aussi je peux faire des visites. Auch ich kann Leute besuchen. Moi aussi je peux passer des coups de téléphone. Auch ich kann Leuten anrufen. Moi aussi je peux prier pour les malades. Und auch ich kann für die Kranken beten. Moi aussi je peux évangéliser. Auch ich kann evangelisieren. Moi aussi je peux avoir des paroles de Und connaissance. auch ich kann eine Weissagung. Halleluja! Halleluja! Amen. Je suis convaincu Ich bin überzeugt, que Dieu veut nous mener dans une nouvelle saison. dass Gott uns in eine neue Saison hineinführen möchte. C'est plus de travail, Und es ist auch verbunden mit mehr Arbeit. mais ça avait meilleur goût. Aber ich kann euch sagen, das Essen war noch besser. Amen. Parce que la manne qui tombait du ciel tous les jours, Weil das Manna, das vom Himmel kam, c'était pas très varié. das war nicht, glaube ich, sehr variant. Das war nicht sehr abwechslungsreich. Et ça valait pas les bons röstis. Und ehrlich gesagt, das war nicht so gut wie die Superrösti. Ça valait pas les bons repas que Marguerite fait. Oder nicht wie das gute Essen, das Margit vorbereitet. Alléluia. Halleluja. Timo, Erinnerung kommt wach. Wir spüren sie Hunger. Ce ventre-là, c'est grâce à Marguerite. Also wenn ich einen solchen Bauch habe, das ist die Margrit schuld. Ich habe oft bei Margrit gegessen. Je crois réellement que Dieu Ich va glaube, nous donner plus de goût. dass Gott uns auch mehr Geschmack schenken möchte. Parce que malheureusement, beaucoup d'entre nous, Weil leider viele unter uns, nous sommes tombés dans le syndrome d'une religion. wir sind in das Syndrom hineingefallen von einer Religion. On va à l'église, Wir gehen in die Kirche, on doit un peu prier, ein bisschen un beten, peu lire la Bible. ein bisschen die Bibel lesen Surtout, on ne doit pas pécher. und probieren nicht zu sündigen. Et on doit aller à Und l'église. dann müsste ich wieder in die On Kirche ne doit pas gehen trop pécher. und wieder probieren nicht so Il viel faut zu qu'on prie et sündigen. puis qu'on lise la Bible. Was haben sie gesagt? Ah ja, beten, Il faut pas trop lesen pécher. und schauen nicht zu Il faut qu'on aille à sündigen. l'église. Ah, ich muss ja wieder in die Kirche gehen. Et qu'au bout d'un moment donné, Und am Schluss c'est ennuyant. ist es langweilig. Il n'y a plus de vie, Kein Leben mehr, il n'y a plus de Amen. joie, keine Freude il mehr, n'y a plus de passion. keine Leidenschaft mehr. Et Dieu aimerait nous faire vivre des aventures extraordinaires. Und Gott möchte uns wirklich in wunderbare Abenteuer hineinführen, Où il manifeste sa gloire dans notre wo quotidien. er seine Herrlichkeit in unserem Alltag gibt und schenkt. Amen. Alléluia. Il y Halleluja. a quelques jours, Vor einigen Tagen, ma maman, seine Mutter, elle me dit on m'a volé mon portefeuille. hat sie mir gesagt, Oma hat mir das Portemonnaie gestohlen. Je dis mais pourquoi tu dis qu'on t'a volé ton Dann portefeuille? habe ich gesagt, warum hast du gesagt, dass man dein Portemonnaie gestohlen hat? Mais j'étais dans le tram et il y a un jeune qui s'est assis à côté de Dann moi. hat sie gesagt, ich war im Tram, da war ein Jugendlicher, hat sich neben mich gesetzt. Et après j'ai pu retrouver mon portefeuille. Und nachher habe ich mein Portemonnaie nicht mehr gefunden. Je dis mais ça veut pas dire que c'est lui qui te l'a piqué. Dann habe ich gesagt, Mama, warte mal, das heißt nicht, dass er dir das Portemonnaie gestohlen hat. Peut-être que tu l'as perdu. Vielleicht hast du es ja verloren. Non, je l'ai pas perdu. Nein, habe ich nicht On me verloren. l'a volé. Das hat man mir gestohlen. Elle voulait pas m'écouter. Und sie wollte nicht auf mich hören. J'ai dit mais on va prier. Dann habe ich gesagt, ja, lass uns doch mal beten. Et Dieu est capable de te rendre le portefeuille. Und Gott hat die Kraft und Macht, dir das Portemonnaie wieder zurückzugeben. Elle m'a dit mais toi tu comprends pas. Dann hat sie gesagt, Thibaut, ich glaube, du verstehst nicht On ganz. me l'a volé. Man hat es mir Le gestohlen. voleur il va pas me rendre mon portefeuille. Der Stehler wird nicht kommen und sagen, hey, übrigens, hier ist dein Portemonnaie. Ja, so hat er sich gefühlt. Moi
je dois apprendre la patience avec ma maman. Ich muss manchmal Geduld lernen mit meiner Mama. Chacun doit travailler quelque chose. Jeder hat seine Arbeit, seinen Garten. Wir müssen alle verändert werden, okay? J'ai dit, on prie et toi tu appelles les objets trouvés. Und dann habe ich gesagt, du sagst, wir beten und dann finden wir diese Dinge wieder. Et elle me dit, je ne vais pas appeler les objets trouvés parce que je n'ai pas perdu mes affaires. Und dann hat sie gesagt, nein, ich habe gesagt, wir beten und dann gehen wir dorthin, wo, wenn Leute etwas finden, das abgeben, das Fundbüro. Dann hat sie gesagt, ja, ich werde sicher nicht beten oder ich werde sicher nicht dorthin gehen, es wurde mir gestohlen, ich habe es nicht verloren. Quelques jours plus tard, Und einige Tage später, das habe ich noch vergessen, Entschuldigung. Bravo, Sami! War nicht das das ist die Frustration. Das war natürlich. quelques jours plus tard, Einige j'ai Tage plein später, d'aventures nach un peu einigen bizarres. verschiedensten Abenteuern, die auch merkwürdig waren, Elle est un peu plus calme. war es ein bisschen ruhiger in diesem Moment, meine Mama. Et je lui dis, maman, Ich habe gesagt, Mama, tu n'as pas à t'inquiéter pour tes papiers. mach dir keine Sorgen um deine Papiere. J'ai prié. Ich habe gebetet. Maintenant, il faut que tu appelles les objets trouvés. Und jetzt bete ich dich, bitte ruf den Fundbüro an. Un miracle. Ein Elle Wunder. accepte. Sie akzeptiert. 5 minutes après, 5 Minuten später elle me rappelle. ruft sie mir an. Ils ont trouvé mon portefeuille. Sie haben ein Portemonnaie gefunden. Ils ont trouvé mon Sie haben portefeuille. ein Portemonnaie C'est trop gefunden. bien, ils ont trouvé mon Unglaublich, sie portefeuille. haben ein Portemonnaie gefunden. Si seulement Wenn sie doch nur, tu arrêtais de dire c'est impossible. oder wenn du doch nur aufhören zu sagen könntest, es ist unmöglich. Si seulement Wenn du doch nur tu arrêtais juste de limiter Dieu. aufhören würdest, Gott zu limitieren in deinem Leben, Alors tu verrais combien Dieu est capable dann würdest du erleben, wie Gott die Kraft hat, de retrouver même ton portefeuille. sogar dein Portemonnaie wiederzufinden. Amen. J'aimerais tellement nous encourager. Ich möchte uns heute Nachmittag ermutigen. Tellement de fois nous sommes têtus. So oft sind wir sturköpfig. C'est impossible. Unmöglich. Je suis pas capable. Ich packe es Et nicht. j'y arriverai pas. Ja, es ist zu Je suis schwer. trop vieux. Ich bin noch zu Et je suis alt. trop jeune. Ich bin zu jung. Et moi je suis pas pasteur. Ich bin nicht ein Pastor. Par pitié, Bitte, arrête de limiter Dieu. hör auf, Gott zu limitieren. Dieu Amen. est capable Gott kann es. de te faire vivre Amen. de grandes choses. Gott kann dich in große Dinge hineinführen. Amen. J'aimerais vous parler du Nutella. Est-ce que vous connaissez un peu le Nutella? Kennt ihr ein bisschen Nutella? Ich möchte heute über Nutella sprechen. C'est pas aussi bon que le chocolat suisse. Okay, ich gebe es zu, nicht so gut wie Schweizer Schoki, aber nicht schlecht. Gloire à Dieu pour les branches. Ehre sei Gott für die Schoki-Stange, Branche. die Branche. Er liebt sie. Mais le Nutella, c'est pas mal. Aber Nutella ist auch nicht schlecht. Alors je sais que certains sont anti-Nutella. Ich weiß, es gibt Leute hier, die sagen, oh nein, Nutella, gar nicht gut. Moi, j'aime bien le Nutella. Ich persönlich esse gerne Nutella. Est-ce que tu sais d'où vient le Nutella? Weißt du, von wo Nutella herkommt? Le Nutella a été créé après la guerre. Nutella wurde geschaffen nach dem Krieg. Après la guerre, il y avait des restrictions. Nach dem Krieg gab es Restriktionen, Begrenzung. Begrenzungen. Et en Italie, Und in Italien ils étaient en crise. waren sie in der Krise. Donc ils ne pouvaient pas acheter n'importe quoi. Das heißt, sie konnten nicht alles kaufen. Et il y avait un pâtissier qui s'appelle Pietro Ferrero. Und da gab es damals einen Bäcker, der hieß Pietro Ferrero. Et ce pâtissier, il avait besoin de cacao. Und dieser Bäcker brauchte Kakao, Sauf qu'il n'avait pas le droit d'en acheter. aber hatte nicht das Recht, das zu kaufen, Kakao. Donc il lui en restait juste un peu. Das heißt, er hatte nur noch ein bisschen. Mais il s'est dit, ok, mais alors je vais aller broyer des noisettes. J'ai des noisettes dans mon jardin. Und dann hat er gesagt, okay, aber ich habe ja noch Nüsse im Garten, ich kann ja die Nüsse zermahlen. Et il va prendre les noisettes, il va les broyer, Und er geht in den Garten, zermahlt seine Nüsse mélanger au cacao. und mischt das mit dem Kakao. Et son désir, c'était de faire une ganache. Und sein Wunsch war, ein Ganache zu machen. Wie heißt es Ganache? Ja. Et il prépare sa ganache. Und da bereitet er seine Ganache vor. Sauf qu'il va oublier sa ganache au soleil. Und das Problem ist, er hat dann seine Ganache vergessen an der Sonne. La ganache va fondre. Und der Ganache fängt an zu schmelzen Et le Nutella est né. und Nutella ist entstanden. Alléluia. Halleluja! So gut, gut. Ce n'est pas parce qu'il y a un temps de restriction Das heißt nicht, weil es Begrenzungen gibt oder Restriktionen gibt,
Ce n'est pas parce que tu fais des erreurs Das heißt nicht, dass wenn du Fehler machst, que Dieu n'est pas capable de changer tout ça pour en faire quelque chose de bon. dass Gott nicht in der Lage ist, es zu verändern und etwas Gutes daraus zu tun. Amen. S'il l'a fait pour du Nutella, Wenn er es getan hat für Nutella, il veut le faire pour ta vie et dann pour kann ta es auch famille. für dich. Halleluja! Halleluja. Je vais sauter les différents changements de saison pour aller à deux derniers changements de saison. J'aimerais voir. Ich kann nicht alle verschiedenen Saisons jetzt mit euch betrachten. Ich gehe zu den 2 Saisons, die verändert wurden, die ich mit euch jetzt betrachten möchte. Acte 1, verset 4. Apostelgeschichte 1, Vers 4. Alors, je ne vois pas beaucoup de gens sortir leur Bible. Ich sehe nicht viele Leute, die die Bibel in der Hand haben. J'aimerais vraiment vous encourager. Ich möchte euch ermutigen. Surtout qu'on n'affiche pas les versets. Vor allem momentan zeigen wir die Bibelverse nicht mehr. N'hésitez pas à sortir vos Bibles. Nehmt eure Bibeln hervor, nehmt sie mit. Et si vous n'avez pas de Bible, Und wenn du noch keine Bibel hast, Samy va vous en offrir une belle. Samuel wird euch eine ganz schöne, gute Bibel schenken, versprochen. Magnifique. Acte Acte 1, verset 4. Apostelgeschichte 1, Vers 4. Jusque 11. Bis zum Vers 11. Einmal aß er mit ihnen zusammen. Dabei wies er sie an, Jerusalem nicht zu verlassen und sagte, wartet, bis die Zusage des Vaters in Erfüllung geht, das ihr von mir vernommen habt. Johannes hat mit Wasser getauft, ihr aber werdet schon bald in ein paar Tagen mit dem Heiligen Geist getauft werden. Deshalb fragen sie ihn bei der nächsten Gelegenheit, Herr, wirst du dann das Reich Israels wiederherstellen? Jesus erwiderte, der Vater hat die Zeit und Fristen dafür selbst bestimmt. Ihr müsst das nicht wissen. Wenn aber der Heilige Geist auf euch kommen wird, werdet ihr die Kraft empfangen und meine Zeugen sein. In Jerusalem, in ganz Judäa, Samarien und bis an den letzten Winkel der Welt. Als er das sagte, sahen sie, wie er emporgehoben wurde. Dann verhüllte ihn eine Wolke vor ihren Augen. Als sie nach seinem Verschwinden immer noch gespannt zum Himmel aufschauten, da standen auf 2 Männer bei ihnen. Sie waren in leuchtendes Weiß gekleidet und sprachen, ihr Männer von Galiläa, was steht ihr hier und starrt in den Himmel? Dieser Jesus, der von euch weg in den Himmel aufgenommen wurde, wird genauso wiederkommen, wie ihr ihn habt gehen sehen in den Himmel. Amen. Amen. C'était un moment terrible. Das war ein schrecklicher Moment. Un changement de saison absolument terrible. Das war eine schreckliche Veränderung der Saison. Jésus était là en personne. Jesus, der Sohn Gottes in Person, hier. Il ressuscitait les morts, Er hat die Toten auferweckt, guérissait tous les malades, hat die Kranken geheilt, enseignait la pure parole de Dieu. hat das reine Wort Gottes verkündet. Et Jésus, il part. Und Jesus sagt, oder Jesus geht weg, geht zurück in den Himmel. Déjà qu'ils l'ont vu mourir, Sie haben schon gesehen, wie er am Kreuz gestorben, wie sie ihn ans Kreuz genagelt haben. il est ressuscité, Er ist gestorben, er ist auferstanden. mais là il leur annonce qu'il part définitivement. Und da sagt er ihnen, okay, Jungs, ich gehe jetzt definitiv zurück zum Vater. Si moi j'aurais été là, Ehrlich gesagt, wenn ich da gewesen wäre, j'aurais essayé de le coincer. ich hätte probiert, mich an ihn zu klammern, so auf dem Motto, nein, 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 du Non, gehst tu nicht pars weg. pas. Du gehst nicht weg. Du Je gehst te nicht garde. weg. Ich behalte dich bei mir, du gehst nicht weg. Mais Jésus Aber Jesus les a laissés ließ sie zurück. en disant il vous est avantageux que je m'en aille. Und er sagte zu ihnen, meine Liebe, es ist noch besser, dass ich gehe, von euch gehe. Qu'est-ce que ça peut être avantageux? Was soll besser sein, als mit dir zu sein? T'es le sauveur du monde, Hallo, du bist der Retter der Welt. le héros des héros, le Dieu Du des bist dieux. der Helden der Helden, der König der Könige, der Gott der Götter. On a besoin de toi. Wir brauchen dich. Qu'est-ce qu'on va devenir sans toi? Was wird aus uns werden ohne dich? Il va leur dire mais si je pars, Und er sagt ihnen, wenn ich gehe, je vais vous envoyer le dann Saint-Esprit, werde ich euch senden, den Heiligen Geist, rempli de sa puissance. erfüllt mit seiner Macht. Et il va venir et survenir sur chacun Und d'entre er vous. wird kommen, er wird über euch kommen, über jeden Einzelnen. Et vous allez être mes témoins. Wir werden meine Zeugen sein. Ça a dû être dur pour eux de le croire. Es war sicher schwierig, in dem Moment das zu fassen, zu verstehen. Si je vous dis qu'aujourd'hui, Wenn ich euch sage, heute, notre situation est avantageuse unsere Situation ist vorteilhaft, ist besser. par rapport à février 2020, Noch besser als Februar 2020, tu vas avoir du mal à me croire, n'est-ce pas? dann wirst du mich anschauen und hättest Mühe, mir zu glauben, oder? Pourtant, c'est la vérité. Aber trotzdem, es ist die Wahrheit.
Tu sais pourquoi? Weißt du warum? Parce que maintenant, Weil jetzt nous sommes encore plus obligés de compter sur Dieu qu'avant. sind wir noch viel mehr abhängiger von Gott als vorher. Parce que maintenant, Weil jetzt le monde entier a découvert die ganze Welt hat entdeckt, que la science ne peut pas les sauver, dass schlussendlich das Wissen nicht retten kann, que l'argent ne peut pas les sauver, dass das Geld sie nicht retten kann, que la politique ne peut pas les dass sauver, Politik nicht retten que kann, le style ne peut pas les sauver. dass ein cooler Stil uns nicht Le retten kann. monde entier a découvert Die ganze Welt hat auf einmal entdeckt, qu'il n'y a qu'une seule solution, dass es nur eine Lösung gibt, de se tourner vers le Créateur. sich zuzuwenden dem Schöpfer aller Schöpfer. La situation dans laquelle nous sommes Die Situation, in der wir uns befinden, est une situation bien avantageuse. ist eine Situation, die vorteilhaft ist. Et j'aimerais nous encourager à arrêter de regarder en arrière, Und ich möchte euch ermutigen, aufzuhören, zurückzuschauen mais à saisir cette opportunité und diese Herausforderung oder diese Möglichkeit zu fassen, pour nous laisser remplir du Saint-Esprit, damit wir erfüllt werden im Heiligen Geist. pour compter sur le Um auf Saint-Esprit. den Herrn, auf den Heiligen Geist zu hoffen. Lui qui est si puissant, Er, der so mächtig ist, capable de nous porter, der bereit ist, uns zu tragen, et capable de faire de nous ses témoins der bereit ist, aus uns Zeugen zu machen. partout dans le monde, Überall in der Welt, jusque Big bis nach Bibenken, Auberville, Terville, Oberwil, Terwil, tout belle campagne. ganz Basel-Land, Basel-Stadt, ganze Schweiz. J'aimerais tellement que nous ayons soif du Saint-Esprit. Ich wünsche mir so sehr, dass wir durstig sind nach dem Heiligen Geist. Il n'est pas dépassé par le coronavirus. Er ist nicht überfordert durch Corona. Il n'est pas dépassé par vos masques. Er ist nicht überfordert wegen deiner Maske, die du jetzt trägst. Il aimerait vous utiliser Er puissamment. möchte euch mächtig gebrauchen. Constamment, la Bible nous dit d'aspirer au Saint-Esprit, Konstant sagt die Bibel, sehnt euch, dürstet nach dem Heiligen Geist. d'avoir soif de lui. Hungrig und durstig zu sein. Est-ce que tu as soif du Saint-Esprit? Hast du Durst nach dem Heiligen Geist? Est-ce que tu as soif de voir la gloire de Dieu? Bist du bereit, Gottes Herrlichkeit zu sehen? Ou est-ce que Amen. tu râles parce que tout ne se passe pas comme tu le Oder veux? beklagst du dich momentan, weil alles so mühsam ist und sich nichts verändert, nichts geht? J'étais extrêmement touché il y a quelque temps. Ich war sehr berührt vor einiger Zeit. Je peux montrer la photo numéro 6 si tu veux bien. Kannst Foto Nummer 6 zeigen? Je prêchais dans un groupe de jeunes. Ich habe in einer Jugendgruppe gepredigt Et il y a cette jeune fille qui chantait à la louange. und dieses junge Mädchen hat da am Lobpreis mitgesungen Puis à la fin, elle va s'asseoir. und am Ende setzt sie sich, das Moi, Mädchen, je commence à prêcher. und ich fange an zu predigen. Et pendant que je prêche, Und während ich predige, Dieu m'arrête. stoppt Gott mich in der Predigt Et Dieu me donne une parole de connaissance pour cette jeune fille. und Gott gibt mir ein Wort der Prophezeiung für dieses Mädchen Devant tout le monde. vor allen Leuten. Et je commence à parler sur sa vie. Und ich fange an, über ihr Leben Dinge auszusprechen. Une jeune fille toute timide. Ein kleines Mädchen, das sehr scheu war. Alors elle commence à descendre sur son siège. Und da wird sie immer wie kleiner in ihrem Stuhl. Et je commence à décrire ce qui s'est passé dans sa vie. Und ich fange an zu beschreiben, was sie in ihrem Leben durchgemacht hat. Et je lui dis, mais est-ce que c'est vrai? Und dann frage ich sie, stimmt das? Alors elle réagit comme ça. Und dann war sie ganz überrascht und hat so reagiert. Et tout d'un coup, Dieu me dit, voilà ce qui va se passer la semaine prochaine. Und da hat Gott zu ihr gesprochen, hör zu, was nächste Woche Et passieren Dieu wird. commence à me donner la description de ce qui se passe Und après. Gott zeigt mir, was passieren wird nach einer Woche. Devant tout le monde. Vor allem. Ça me fait flipper, hein. Ich kann euch sagen, das ist sehr beängstigend. Cette jeune fille va me raconter Und dieses junge Mädchen hat mir dann erzählt, que ça fait plusieurs années Das qu'elle ist schon était seit- harcelée. vielen Jahren hat man sie wie verfolgt. À l'école, on se moquait d'elle. Man hat sich lustig gemacht über sie On in la der Schule. critiquait, on lui faisait du mal. Man hat sie kritisiert, man hat sie verletzt, hat sie ausgestoßen. Elle a essayé souvent de se suicider. Sie hat mehrmals probiert, sich das Leben zu nehmen. Elle avait l'impression d'être loin de Dieu. Sie hat das Gefühl, weit weg von Gott zu sein. Mais finalement, elle avait quand même accepté de venir à ce petit week-end. Aber trotzdem hat sie akzeptiert, um dieses Wochenende zu kommen. Et comme elle chante bien, ils lui ont demandé de chanter. Und weil sie eine schöne Stimme hat, hat man ihr gesagt, ja, sing doch mit. Et la parole disait que la semaine suivante, Und Gott hat zu ihr gesprochen, das Wort hat gesagt, nächste Woche les gens allaient lui demander pardon. werden Leute sie um Vergebung bitten. C'est la rentrée. Das war dann eine Woche bevor die Schule wieder anfing. Das war im September nach den langen Sommerferien. Elle va me raconter Und sie erzählt mir da, que non seulement les filles sont venues lui demander pardon, dass sie nicht nur die Mädchen gekommen, um sie um Vergebung zu bitten,
mais on commençait à lui poser des questions sur sa foi. sondern sie fingen an, wirklich ihr Fragen zu stellen über den Glauben. Et Dieu a accompli exactement tout ce qui avait été dit dans cette Und parole. Gott hat alles genau bestätigt, wie es gesagt wurde in diesem Wort. Et Dieu aimerait faire exactement la même chose avec toi. Und Gott möchte genau das Gleiche tun mit dir. Il aimerait t'envoyer Er möchte dich et senden sur ton lieu de travail, an deiner Arbeitsstelle, dans ton quartier, in deinem Viertel, Wohnviertel, de briller, damit du leuchten kannst, de donner des paroles de vie, damit du Worte des Lebens geben des kannst, paroles de connaissance. Worte der Il Weissagung. aimerait t'utiliser puissamment Und ich möchte dich dans ton gebrauchen quotidien. in deinem Alltagsleben. Le problème, Das Problem, c'est que la grande majorité d'entre vous, dass die meisten von uns, vous avez l'impression que ça c'est juste pour les pasteurs. dass das nur für die Pastoren ist. La grande majorité d'entre vous, Die meisten von euch limitieren diese Dinge für den Pastor. vous ne croyez pas que Dieu est capable de vous utiliser puissamment et de faire des grands miracles. Ihr habt Mühe zu glauben, dass Gott euch gebrauchen kann und durch euer Leben Wunder und Zeichen vollbringen möchte. Qui suis-je? Wer bin ich? J'ai des pensées bizarres. Ich habe manchmal merkwürdige Gedanken. Il y a quelques semaines, j'ai menti à ma femme face à face. Vor einigen Wochen in einer Situation habe ich meine Frau angelogen. Je suis pas meilleur que personne. Ich bin nicht besser als irgendjemand hier in diesem Ort. Je suis pécheur et je mérite d'aller en enfer. Ich bin Sünder und ich verdiene wie jeden einzelnen Menschen in die Hölle zu kommen. Mais Jésus est mort sur la croix. Aber Jesus ist gestorben im Kreuz Il a für effacé mich. tous mes péchés. Er hat meine Sünde weggewaschen. Et maintenant, je suis son enfant. Und jetzt bin ich heute Kind Et quand Gottes. je mens, il me reprend. Und wenn ich lüge, dann zeigt er mir, dass ich Il einen me Fehler gemacht corrige. habe. Dann korrigiert er mich. Il me donne la force d'aller demander pardon à ma Dann femme. gibt er mir die Kraft, auch auf meine Frau zuzugehen und sie um Et il Vergebung zu m'enseigne bitten. et il m'aide à grandir. Und er lehrt mich und er hilft mir, vorwärts zu kommen. Mais je n'ai rien de plus que toi. Und ich habe nichts mehr, als du hast. Absolument rien. Ich habe nichts mehr. C'est une grâce que j'ai. Es ist eine Gnade, die ich habe. C'est une grâce que tu m'as donnée. Es ist eine Gnade, die Gott mir gegeben hat. Je termine avec un dernier texte. Und ich schließe mit einem Et une Text. dernière image. Après, Ein vraiment, on va letztes se Bild und nachher werden wir beten. Et j'aimerais que vous puissiez entendre cette dernière histoire. Ich möchte, dass ihr noch die letzte Geschichte hören Elle se könnt. trouve dans Acte 8, In der verset 1 à 4. Apostelgeschichte 8, 1-4. Von diesem Tag an wurde die Gemeinde in Jerusalem schwer verfolgt und die Gläubigen zerstreuten sich über ganz Judäa und Samarien. Nur die Apostel blieben in der Stadt. Einige fromme Juden bestatteten den Stephanus und veranstalteten eine große Trauerfeier. Saulus jedoch wollte die Gemeinde vernichten. Überall durchsuchte er die Häuser der Gläubigen und ließ Männer wie Frauen gewaltsam abführen und ins Gefängnis werfen. Die zerstreuten Gläubigen aber machten das Evangelium bekannt. Acte 8. Apostelgeschichte 8. Alors qu'ils avaient vécu de grandes choses à Jérusalem. Sie haben wunderbare und große Dinge in Jerusalem erlebt. Ils ont vu le Saint-Esprit descendre. Sie haben gesehen, wie der Des Heilige miracles Geist extraordinaires. mächtig heruntergekommen ist, Wunder und Zeichen, die stattgefunden sind. Mais ils dépendaient des apôtres. Aber sie waren abhängig von den Aposteln. Avant Acte 8, Vor Apostelgeschichte 8 souvent c'est écrit, il se faisait de grands miracles par la main des apôtres. steht geschrieben und es sind wunderbare Zeichen und Wunder passiert durch die Apostel. Tout le monde allait à Jérusalem. Alle gingen nach Jerusalem. Alors Dieu Und Gott va permettre une persécution. hat dazu gelassen eine Verfolgung in diesem Moment. Et tout le monde Und alle va partir. müssen fliehen von Jerusalem. Il n'y a que les apôtres qui restent à Jérusalem. Nur die Apostel bleiben in Jerusalem. Tout le monde va partir de Jérusalem. Alle fliehen von Jerusalem und die Apostel bleiben. Et le verset d'après, Und der Vers nachher steht geschrieben, ils allaient de lieu en lieu, annonçant la bonne sie nouvelle. gingen von Ort zu Ort, von Haus zu Haus, um die gute Nachricht zu verkündigen. Si aujourd'hui nous sommes chrétiens, Wenn wir heute Christen sind, c'est à cause de Acte 8. dann ist es wegen Apostelgeschichte 8. Sans cette persécution-là, Ohne diese Verfolgung, in diesem Moment, tout se passera encore à Jérusalem. würde alles noch stattfinden in Jerusalem. Si aujourd'hui, quelqu'un est venu nous parler de Jésus, Wenn heute jemand zu uns gekommen ist, um von Jesus zu erzählen, c'est parce qu'en Acte 8, dann ist es, weil in Apostelgeschichte les 8 gens sont partis. Leute gegangen sind, geflohen Ils sind sont devenus autonomes. und sie wurden selbstständig. Ils ont commencé à parler de Jésus.
Und sie fingen an mit ihrem Mund, mit ihrem Leben Ils Jesus ont zu commencé à kennen. organiser des réunions de prière. Sie fingen an, sich zu treffen, zu beten, da wo sie waren. Ils ont commencé à s'exhorter dans la parole de Dieu. Sie fingen an, sich zu ermutigen mit dem Wort Gottes. Ils ont commencé à mettre en pratique ce qu'ils avaient entendu pendant des Sie années. fingen an umzusetzen, was sie während Jahren gehört und gelernt haben. Et aujourd'hui, Dieu nous a chamboulés. Und heute hat Gott, uns verändert. Pas pour qu'on s'attache à nos vieilles habitudes, Und heute lässt Gott Dinge zu, damit wir uns nicht an unsere Gewohnheit klammern, mais pour qu'on s'attache au Saint-Esprit, sondern damit wir uns klammern an den Heiligen Geist, qui va nous conduire der uns führen wird. chaque jour. Jeden Tag. Chaque jour. Jeden Tag. Alléluia. Halleluja. Alléluia. Halleluja. Fermons nos yeux. Lass uns unsere Augen schließen. Alléluia. Dieu est là. Gott ist da. Et Dieu t'appelle. Gott ruft dich. Dieu t'appelle à relâcher la religion. Gott ruft dich heute, die Religion hinter dir zu lassen. Cette religion à laquelle tu t'es attaché. Diese Religion, an die du dich geklammert hast. Une religion faite de principes. Eine Religion voller Prinzipien, Avec des cultes. mit Gottesdiensten. Une religion qui t'a rendu esclave. Eine Religion, die dich schlussendlich gebunden hat, gefangen hat. Où tu as toujours l'impression de ne pas être assez bien. Wo du immer das Gefühl hast, nie gut genug zu sein. Jésus, lui, aimerait t'inviter à le suivre. Jesus ruft dich auf, ihm zu folgen. À le suivre Ihm zu folgen. à chaque jour. Jeden Tag. Et à rentrer dans les œuvres qu'il a préparées d'avance pour toi. Dass er wirklich, damit du hineintreten kannst in die Werke, die für dich vorbereitet hat. Il t'aime. Er liebt dich. Il croit en toi. Er glaubt an dich. Tu n'as pas à t'inquiéter de tes faiblesses. Du musst dich nicht fürchten oder dir Sorgen machen über deine Schwachheiten. Mais laisse-le lui prendre soin de tes faiblesses. Lass ihn sich um deine Schwachheiten kümmern. Confie-toi en lui, repose-toi sur lui. Vertraue dich ihm an, stütz dich auf ihn. J'aimerais faire un appel. Ruh dich aus und ich möchte einen Aufruf machen. J'aimerais faire un appel très concret. Ich möchte einen konkreten Aufruf machen. Pour tous ceux qui veulent suivre Jésus, Für all die, die Jesus folgen möchten, le servir ihm dienen möchten, à chaque jour, jeden Tag, devenir plus autonome. selbstständiger zu werden. J'aimerais vous inviter Ich möchte dich einladen, à vous lever à votre aufzustehen, place. Comme une décision wie als eine Entscheidung, Une décision personnelle ein persönlicher Entscheid, en réponse à son appel. eine Antwort auf seinen Aufruf. Je sais que plusieurs vous avez peur. Ich weiß, viele von euch habt Angst. Peur de rater, Ihr habt Angst, Fehler zu machen. peur de ce que vont penser les autres. Angst vor dem, was andere denken werden. Jésus te dit, tu n'as rien à craindre, Jesus sagt dir, du hast nichts zu fürchten, parce que je serai avec toi. weil ich mit dir sein werde. Je serai avec toi. Ich werde mit dir sein. Je te conduirai. Ich werde dich führen. Je te parlerai. Ich werde zu dir reden. Et si tu es sur une mauvaise voie, je ne saurais te reprendre. Und wenn du auf einem falschen Weg bist, führe ich dich zurück auf den guten Weg. Ceux qui sentent Die jetzt verspüren, qu'ils doivent répondre à cet appel, simplement levez-vous à votre place. wo ihr merkt, ihr möchtet eine Antwort geben auf diesen Aufruf, dann steht einfach auf. Steh auf an deinem Platz. Oh Seigneur, Oh Herr, oh Seigneur. Herr, Toi qui es debout, commence à élever ta voix. du, der du stehst, erhebe jetzt deine Stimme. Oh Seigneur, je te donne ma vie. Sag ihm, Herr, ich gebe dir mein Leben. Je te donne ma vie, je te donne mon temps. Ich gebe dir, was ich bin, meine Zeit. Je te donne mes peurs, mes Ich craintes. gebe dir meine Ängste, meine Sorgen. Je te donne mes finances. Ich gebe dir meine Finanzen. Je te donne tout, Seigneur. Herr, ich gebe dir alles. Conduis-moi. Führe mich.
Dirige-moi. Führe mich, Apprends-moi. hilf mir, Apprends-moi lerne mich à vivre en comptant sur toi. zu leben, indem ich abhängig bin von dir. Le monde a changé, Die Welt hat sich verändert mais toi, tu n'as pas changé. und du hast dich nicht verändert. Ainsi, je veux m'appuyer sur toi et sur Darum chacune möchte de ich tes mich auf promesses. dich stützen, auf all deine Verheißungen. Donne-moi du courage. Schenke mir Mut, Donne-moi de l'audace. schenke mir wirklich diese Zuversicht, Augmente ma foi. schenke mir Autorität und schenke mir mehr Glauben, Et que je puisse te servir. damit ich dir dienen kann. Que je puisse te servir Damit ich dir dienen kann. avec mes frères et sœurs. Meinen Brüdern und Schwestern. Donne-moi de servir mieux mes frères et sœurs. Hilf mir, dass ich meine Brüder und Schwestern Donne-moi am besten dienen kann. Donne-moi d'aimer toujours plus mes frères et sœurs. Dich zu lieben und meine Brüder und Schwestern nur mehr zu lieben. Apprends-moi à prier, Lerne mich zu beten. non pas religieusement, Nicht einfach ein religiöses Gebet, mais à prier une prière qui change le monde. sondern ein Gebet, das die Welt verändert. Apprends-moi à prier pour les malades afin qu'ils soient guéris. Schenke mir den Mut und Glauben für Kranke zu beten, damit sie heil werden, gesund werden. Apprends-moi à prier Lerne mich zu beten, afin que les morts ressuscitent. damit Tote auferweckt werden. Apprends-moi, Seigneur. Lerne mich, Apprends-moi à parler de toi. lerne mich, damit ich von dir reden kann. Alléluia. Halleluja. Et remplis-moi de ton esprit. Erfülle mich mit deinem Parce Geist, que sans lui, je ne peux rien denn faire. ohne ihn kann ich gar nichts tun. S'il te plaît, ouvre ta bouche, élève ta voix. Öffne deinen Mund. Ne me laisse pas prier seul. Lass mich jetzt nicht alleine beten. Nous sommes censés être autonomes. Wir sind gerufen, selbstständig Alors transformons ce lieu comme un lieu où nous allons crier à Jésus. Und möge dieser Ort verändert werden, ein Et Ort nous des allons Gebets laisser zu nous Gott remplir de schreien, sa présence. wo er uns erfüllt mit seiner Gegenwart. Andarabaya, shadarabaya, sodarabaya. So. Irrabadarabaya, so. Inarabaya, darabaya, darabaya, so, bebé. Inarabaya, sandarabaya, darabakora, rebaya, so. Onamaya, sandaraya, so, dore. Inarabaya, darabaya, so, robado. Inarabaya, siraraya, sadaraba, yado. Inarabaya, so, rabakada, rabaya, so, bebé. Inarabaya, so, birabaya, sekendo, rabaya, so. Inarabaya, raya, shondo, rabaya. Udarabaya, so. Ikarabaya, rabaya. Andorabaya, so. Ibarabaya, rabaya, rabaya. Onamaya, so. Onamaya, dorabaya. Inamaya, so. Onamaya, dorabaya, rabaya. Onamaya, so. Onamaya, so. Inamaya, dorabaya. Inarabaya, so. Ikarabaya, rabaya, so. Inarabaya, so. Ikarabaya, rabaya, so. Inarabaya, darabaya, rabaya. Onamaya, so. Merci Jésus. Seigneur veut parler à quelqu'un, Er möchte sprechen zu einer Person. tu souffres à l'intérieur de toi. Du leidest tief in dir drin. Ce n'est pas une souffrance physique, Es ist kein körperliches Leid, c'est une souffrance intérieure. es ist ein innerliches Leid. Tu as peur, Du hast Angst, tellement peur. so viele Ängste. Tu as du mal à
croire que Dieu t'aime et que Dieu peut te guérir et te délivrer. Du hast Mühe zu glauben, dass Gott auch dich liebt und dass er dich befreien und heilen kann. Pourtant, Jésus, dans son amour, est là et il frappe à la porte de ton cœur. Aber Jesus in seiner Liebe ist da und er klopft an deine Herzenstür. Et il te pose simplement cette question. Und er stellt dir diese Frage: Que veux-tu que je fasse pour toi? Was soll ich für dich tun? Que veux-tu que je fasse pour toi? Was soll ich für dich tun? Et Jésus te dit, je répondrai Und Jesus à ta demande. sagt, ich werde antworten. Réponds à ma question. Antworte meiner Frage. Car je veux agir dans ta vie. Ich möchte in deinem Leben wirken. Accorde-moi le droit Gebe mir das Recht, diesen de Zugriff, changer ta vie, damit ich dich verändern de kann. te guérir intérieurement Damit ich dich heilen kann, innerlich et heilen de kann. te redonner de l'espérance. Und dir neue Hoffnung zu schenken. Tu es là et tu as eu des difficultés dans ta vie sentimentale. Du bist hier und du hast gefühlsmäßig einiges durchgemacht, Et ça te préoccupe tellement. beziehungsmäßig. Und das reißt dich und das nimmt dich wirklich mit. Mais cet après-midi, Jésus Aber heute Nachmittag, Jesus, t'appelle à le suivre. ruft er dich auf, ihm nachzufolgen. Es-tu prêt à lâcher cela Bist du bereit, diese Dinge loszulassen, et à me suivre? mir nachzufolgen? Ça te préoccupe tellement. Denkst fast nicht mehr an andere Dinge, nur noch an das. Tu as tellement envie de réussir dans ce domaine-là. Und du möchtest so Erfolg haben in diesem Bereich, in dem Gefühlsbereich. Et tu as souvent demandé à Jésus de t'aider et d'intervenir. Du hast zum Herrn geschrien und gesagt, Herr, hilfe mir, greife ein. Et aujourd'hui, Jésus te propose une solution. Und heute schlägt dir Jesus eine Lösung vor, C'est de le suivre, ihm nachzufolgen, de le servir, ihm zu dienen de lui consacrer ta vie. und ihm dein ganzes Leben hinzulegen, hinzugeben. Peu importe ce qu'il se passera dans ta vie sentimentale. Egal was passieren wird in deinem Beziehungsleben. Jésus te propose une vie d'aventure, Jesus schlägt dir vor ein Leben voller Abenteuer, une vie de joie ineffable. ein Leben der Freude, die nicht vergeht. Que vas-tu choisir? Was wirst du wählen? Für was wirst du dich entscheiden? De rester coincé avec ton problème Wirst du in deinem Problem bleiben ou de partir à l'aventure? und wirst du das Abenteuer starten mit mir? Le Seigneur veut parler à Der un möchte frère, sprechen tu mit as, tu, seinem as, Bruder. tu as une ferme Du hast einen Bauernhof et Dieu te parle. und Gott spricht zu dir. Et il te dit, j'ai encore une grande moisson pour toi. Und sagt, ich habe noch eine große Ernte für dich. Je veux t'utiliser puissamment. Ich möchte dich gebrauchen. Je t'ai tant de fois montré ma fidélité. Ich habe dir so oft meine Treue gezeigt. Tu as vécu de grandes choses avec moi. Du hast große Dinge erlebt mit mir. Mais ce que j'ai devant toi Aber was ich vor dich gestellt habe, was vor dir liegt, est encore plus fort. ist noch viel stärker, viel größer. Accepte de repartir à l'aventure. Akzeptiere wirklich dieses Abenteuer mit mir. Accepte de re-signer avec moi Akzeptiere ganz neu zu unterschreiben mit pour les mir prochaines années. für die nächsten Jahre. Et tu vas voir ma gloire Du wirst meine Herrlichkeit erleben. dans ta ferme. Auf deinem Bauernhof. Et c'est des dizaines de personnes. Und mehrere Personen, also wirklich mehr Personen werden Que sich, tu vas gagner pour mon royaume. wirst du gewinnen für mein Reich. Mehrere Dutzend. Je veux te rafraîchir par mon esprit. Ich möchte dich erfüllen mit Et meinem je veux Geist. t'utiliser Ich puissamment. möchte dich mächtig dich gebrauchen. Te dit le Seigneur qui t'aime. Sagt dir der Herr, der dich liebt. Amen. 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 Ja, die Zeit ist schon vorbei. Es wird auch schwierig, noch ein Lied zu singen. Aber lasst uns wirklich diese Worte behalten, die der Herr uns gegeben hat. Es ist eine neue Saison, aber der Herr möchte uns in dieser Saison verändern und auch benutzen. Und genau, ich bitte euch relativ rasch auch den Saal zu verlassen, weil es gibt jetzt einen Gottesdienst. Wir können uns dort nebeneinander können wir noch in der Cafeteria reden, auch miteinander beten. Aber die Gemeinde hat jetzt den nächsten Gottesdienst, der startet um 4 Uhr. Und ich entschuldige mich einmal mehr für die Verspätung.